Ha jetzt, Hanno, Awaha, freilich! Herzlich willkommen zu einem neuen Unboxing, einem neuen Unpacking zu niegelnagelneuen Figuren von Marukatsu zu Drachenzähmen leicht gemacht 2. Und wie immer habe ich auch diese Figur hier von Toys and Many More freundlicherweise zugeschickt bekommen. Christian Simon kam mir mit diesen Figuren hier wirklich sehr, sehr großzügig entgegen. Drum nochmal ein ganz, ganz herzliches Dankeschön an dieser Stelle. Den Link zu seinem Shop findet ihr unten in der Beschreibung. Ja, also heute machen wir weiter mit Hicks, den ersten von der ganzen Wikinger-Horde. Hier noch original verpackt in diesen Tütchen mit seinem Fähnchen. Fähnchen kannst du hier fast immer sagen. Ja, das ist gleich der fast im Bettlaken, was hier Marukatsu seinen Figuren anhängt. Drum würde ich sagen, lasst uns Hicks ganz schnell aus dieser Tüte hier befreien. Und ich bin wirklich gespannt auf die Details, auf alles Mögliche. So, und ja, wir machen natürlich auch dieses Schildchen hier weg. Oh, das lässt sich sogar über den Schuh hier abziehen. Was haben wir denn hier für eine Nummer? Hier seht ihr übrigens wieder, ne, das Marukatsu Mädchen mit Daumen nach oben. How to Train Your Dragon 2, Hiccup. Mit der Nummer 13276006. Ich hoffe, ich habe das richtig gelesen, denn hier unter den Lichtern sieht man das ein bisschen schlecht. Ja, ihr seht hier das Copyright-Zeichen von 2014 von DreamWorks Animation LLC. Die Figuren kamen jedoch erst jetzt 2015 zu uns in die Läden. Ja, auch die Figuren natürlich hier nicht für Kinder unter 3 Jahren geeignet. Also Hicks mit seinem Schwert ausnahmsweise mal nicht in Flammen, dafür etwas verbogen. Klar, das ist auch Schwert, ist ziemlich dünn. Und dann auch noch hohl dazwischen drin. Ist also nicht nur einfach mit Schwarz bemalt, sondern ist tatsächlich hohl. Das finde ich ja schon cool. Also eines vorweg, die Details finde ich Weltklasse. Ne? Hier die ganzen Lederteile, womit er sich hier mehr oder weniger auf den Rücken ohne Zahns schnallt. Die Details sind echt der Hammer. Aber ich möchte nur eine Hicks-Figur sehen, die auch wirklich aussieht wie Hicks. Also das hier ist jetzt nicht wirklich Hicks. Und wenn er noch so strahlend blaue Augen hat... Das Gesicht ist wirklich nett gemacht, kann man gar nichts sagen, aber es ist halt eben nicht Hicks. Ja, schaut euch den Kopf von der Seite an, da sieht schon ein bisschen eher nach Hicks aus, aber er ist es halt nicht wirklich, ne? Schon gar nicht von vorne. Ist vielleicht auch schwer, wenn die Figuren so klein sind, aber trotzdem, ich denke mal, man hätte ja schon ein bisschen näher dran kommen können. Und ich überlege mir jetzt gerade, hat er hier seine Zöpfchen oder hat er sie nicht? Die hat er nicht, ne? Das sind einfach nur ganz normal die Haarspitzen. Aber die Frisur sitzt, ne? Die sind schon nett gemacht, die Haare. Auch das Gesicht von der Seite, ne? Also der Modelleur hat sich schon echt Mühe gegeben, aber er ist halt eben nicht ganz, ne? Und frontal kommt er nicht wirklich dran. Aber nettes Gesicht, kann man echt nichts sagen. Ja, auch die Details finde ich hier wirklich nicht schlecht. Das silberne Oberteil, die abgesetzten Arme mit diesen Schulterteilen und den ganz kleinen Lederriemen, die ihr hier seht, den Schnallen, ja, auch diesen Gürteln hier um seine Hüfte, dieses Lederwams, was er drunter trägt, was in die Beine hier übergeht. Ah, die Details sind der Wahnsinn, schaut euch das an, die vielen kleinen Nieten. Die unterschiedlichen Lederteilchen, ne? Gerade hier auch die Schnallen, die Riemen und so weiter und so fort. Ich finde es echt der Hammer, ganz ehrlich. Das ist schon toll gemacht und die Schlaufen hier habe ich bisher auch noch nirgends so abstehen gesehen. Das ist schon toll, ganz ehrlich, das ist schon toll. Auch die Bemalung, die Farben, das ist echt nett gemacht. Also hier hat sich Marukatsu wirklich ins Zeug gelegt. Ne? Selbst hier sein Armband mit diesen vielen kleinen winzigen Schnallen. Auch der Helm ist toll gemacht. Und er hat einen Daumen und ihr seht auch vor allem jeden einzelnen Finger. Hier ist zwar die Farbe ein bisschen verlaufen, aber hallo, die Figur ist wirklich winzig. Also das ist schon toll gemacht, oder? Was meint ihr? Schreibt es mir gerne mal in die Kommentare. Ich finde es klasse. Auch der Griff vom Schwert hier mit den einzelnen Fingern, das ist toll. Das ist echt toll gemacht. Schaut mal, selbst die Schnallen hier auf dem Teil noch mit einer anderen Farbe bemalt. Ist doch der Burner, oder?
Dann hier natürlich auch dieser Totenkopf auf seiner Schulter, natürlich hier riesengroß gemacht. Es sieht übrigens aus, als könnte man die Arme hier bewegen, da sie eben so ein bisschen abgesetzt scheinen, aber man kann sie echt nicht bewegen. Das ist alles ganz fest, steif dran montiert. Was mich ein bisschen irritiert, ist dieser extrem schräge Kopf. Klaro, das geht schon, so schräg kann man gucken, aber es wirkt doch fast ein bisschen auf den ersten Blick so, ja, unnatürlich wie ein verdrehter Kopf, oder? Mein ich das nur? Ja, wenn man hingegen dann wieder so hinstellt, wirkt's absolut cool, muss man ja auch sagen, ne? Klasse. Das Schwert hier schön mit Silber bemalt, vor allem, wie schon gesagt, auch hohl, die ganzen Abstufungen hier. Finde ich cool, dass man die Figur auch mal ohne Flammen darstellt, das ist klasse. Allerdings denke ich mal, muss man hier ein bisschen aufpassen. Das ist halt eine relativ feine Stelle hier hinten an der Hand und ich denke mal, das kann auch ganz schnell zur Sollbruchstelle ausarten. Wenn man das zu kräftig verbiegt, sollte man also aufpassen. Also schaut euch nochmal hier diese Ösen, diese Riemen hier an. Ich finde es grandios. Auch seine Schuhe. Ne, ihr habt hier dieses Grau drunter, dann diese braunen Schnallen und dann die ganzen Nieten hier, die man sieht. Toll. Dann auch sein künstliches Beingelenk, schaut's euch an. Ne, selbst hier unten sieht man noch dieses Gelenk. Ah, das ist doch Weltklasse, oder? Also ganz, ganz großartige Hicks-Figur, ehrlich. Also ich bin total begeistert. Selten so eine schöne Figur gesehen, echt. Hier oben erkennt man auch ganz klein Marukatsu. Seht ihr das? Direkt unter seinem Gürtel. Ist ja der Hammer. Hier auf dem Schuh haben wir auch noch was stehen. Copyright 2014 DreamWorks Animation LLC. Also Wahnsinns-Hicks, Wahnsinnsteil. Ganz, ganz großartig. Bis auf sein Profil. Das erinnert jetzt halt nicht wirklich an Hicks. Aber trotzdem echt schön gemacht. Und Achtung, das Beste kommt noch. Er steht, Leute. Er steht. Hammer. So, und wenn er schon Porträt steht, dann wollen wir gleich mal schauen, wie hoch er ist, unser Hicks. Also ihr seht es ja, knapp 8 cm in der Höhe, es fehlen noch ein paar Millimeter, aber auch eine nette Größe, muss ich schon sagen. Und wisst ihr was, ich habe hier die erste Ausgabe von Hicks von Marukatsu, den halte ich mal hier daneben, weiß nicht, vielleicht kann man es ein bisschen erkennen, die Größe ist in etwa gleich, schaut's mal, so hat er damals ausgesehen, unser Hicks, muss ich auch noch auspacken, ist alles noch original verpackt, Hammer, ne? Und ja, hier wirkt er natürlich noch um einiges jugendlicher. Ja, was meint er zum Gesicht? Ne, er wirkt natürlich links schon ein bisschen erwachsener, aber ja, sieht halt nicht aus wie Hicks, ne? Ja, schreibt es mir gerne mal in die Kommentare, wenn euch die alten Figuren von Marukatsu interessieren, dann werde ich die auch demnächst auspacken. Schreibt es mir einfach mal unten rein, ob ihr das sehen wollt. Neben den ganzen anderen Neuheiten, die noch kommen. Ja, unser Hickschen, was soll ich sagen? Klasse Figur. Ihr habt es ja jetzt gesehen, die Details sind wirklich Hammer. Selbst auf diesem Lederunterteil seht ihr noch so Schuppen. Ja, so ein Schuppenmuster, so ein Drachenschuppenmuster. Und die Bemalung ist wirklich top. Kann mir einer erzählen, was er will. Ganz, ganz tolle Figur von Marukatsu, Burner. Und wie schon gesagt, er sieht schon klasse aus, wenn er ein bisschen schräg dasteht. Mit seinem Schwert. Und jetzt passt mal auf, wie toll das aussieht, wenn ich ohne Zahn noch daneben stelle. Und zack, schon stehen sie nebeneinander. Ist das cool oder ist das cool? Ganz, ganz tolle Figuren. Klaro, die Größe stimmt hier nicht. Es sieht aus wie Hicks neben einem jungen Nachtschatten. Aber die harmonieren schon Weltklasse miteinander. Das muss man schon mal ganz klar sagen. Ja, und mehr muss ich, glaube hier auch nicht dazu sagen. Ihr seht es ja selber. Falls euch die Figuren gefallen, wie schon gesagt, ich habe unter dem Video in der Beschreibung den Link, wo ihr die Figuren bestellen könnt. Und denkt dran, solche Figuren kann man sich auch schenken lassen. Also, ich bin hammermäßig gespannt, wie die anderen Figuren, die anderen Wikinger rauskommen. Was wir da alles entdecken werden, die werde ich gleich in den anschließenden Videos anschauen, auspacken. Da freue ich mich jetzt schon drauf. So, ich stelle unseren Hicks jetzt noch hier auf den Tisch, lasst noch 2-3 Mal drehen. Ihr könnt ihn euch in aller Ruhe anschauen. Und ich sage wieder, ciao, tschüsschen, bis zum nächsten Mal, euer Rupi.